Hallo zusammen, ich bin Adel der Reisende. Ich fahre mit meinem Camper durch Europa und bin im Moment auf Peloponnes in Griechenland. Also immer noch, seit 1,5 Monaten. Ähm, Ich bin bei Gythio am Mavrouni Beach. Mavrovouni Beach heißt das hier. Es ist heute recht sonnig, aber es kommen jetzt ein paar Wolken auf und Wind. Also ich gehe jetzt mal zum Strand, zeige ich euch das mal. Ja, von da hinten kommen die Wolken jetzt, aber es ist ganz gut für mich, weil ich habe Sonnenbrand im Gesicht. Ich bin irgendwie plötzlich sonnenempfindlich geworden. Normal habe ich kein Problem. Ja, wir sind hier quasi am Ende von diesem Strand und wollen jetzt hier auf diesen Berg hoch. Da oben gibt es eine Burg und auf der anderen Seite gibt es den Ort Gythio. Da wollen wir gleich mal hin. Ja, man kann hier an diesem Strand auf jeden Fall mit dem Camper ranfahren und auch da übernachten. Man sollte allerdings nicht seine Stühle rausstellen, weil hier in der Nähe ist auch ein offener Campingplatz, jetzt auch im Winter. Der Strand ist ca. 5 Kilometer lang, also kann man schön entlang laufen. Und hier in der Nähe gibt es auch Einkaufsmöglichkeiten und so weiter. Hier sind auch natürlich ein paar mehr Menschen als da, wo ich vorher war. Weiter südlich von hier hast du kaum Einkauf oder gar keine Einkaufsmöglichkeiten. Zumindest keine frischen Sachen. Und ja, auch kaum Menschen. Also da war ich ganz allein fast an den Stränden. Was ich auch sehr genossen habe, ehrlich gesagt. Weil heute wurde ich von einem Griechen blöd angeschnauzt, weil ich vor seinem Haus stand mit meinem Camper. Und der will ja seinen Meerblick genießen. Ansonsten sind hier fast keine Leute, also das sind eher so Ferienwohnungen oder Häuser. Aber der wohnte da. Na dann meinte ich, okay, ja, ist kein Problem. Sie können auch normal mit mir reden. Der war ziemlich sauer, weil natürlich dieser Platz da wird jetzt von mehreren Campern angefahren, weil der in Park van Night eingetragen ist. Genau da, wo dein Haushalt ist. Oder so in der Nähe. Ich stehe jetzt irgendwo anders. So, wir laufen jetzt hier einfach mal hier den Weg hoch und schauen mal, wo wir hinkommen. Hier wachsen die Mandarinen. Zitronen gibt es auch. Sind auch schon reif. Ja, für Januar. Hier gibt es ja keinen Winter, ne, so gesehen. Wir laufen ja hier mitten auf der Straße. Ich kann die Hunde ohne Leine laufen lassen, ohne Probleme, weil hier fährt kein einziger Wagen. Also hier sind ja nicht viele Leute im Moment. Ja, das gefällt mir gerade sehr gut. Hat man natürlich nur im Winter, ne? Ja, hier kriegen wir langsam den Blick auf Gythio. Kleiner idyllischer Ort, schätze ich mal. Und es ist eine Halbinsel. Da wollen wir auch drauf mal spazieren. Es ist schätzungsweise 15 Grad heute. Aber ich habe jetzt die Jacke angezogen, weil wenn der Wind bläst, dann ist es schon recht frisch. Gerade wenn man in den Schatten kommt, wie jetzt. Aber hier sind wir gerade im Windschatten. Wenn ihr mich schon länger verfolgt, dann habt ihr ja natürlich gesehen, was für schönes Wetter wir die letzten Wochen hatten. Richtig Badewetter, kann man sagen. Und das Wasser ist natürlich jetzt schon frisch, ne? So mit 17, 18 Grad. Aber man kann sich ganz gut hier gut gehen lassen, sage ich mal, in der Sonne. Und ich möchte aber fair sein und sagen, dass das nicht üblich ist. Das wusste ich aber auch selber nicht. Es kann hier auch 5 Grad sein, ne? Tagsüber auch im Winter. Aber wir hatten, die kältesten Tage waren vielleicht mal
10 Grad oder so, ganz wenige Tage. Ansonsten hatten wir fast die ganze Zeit, die meiste Zeit so um die 18 bis 20 Grad. Das war wohl einer der wärmsten Winter oder ist immer noch seit Jahren oder Jahrzehnten. Ja. Komisch, nicht gut für die Welt wahrscheinlich, aber ich bin happy. Es war trocken. Das ist das Wichtigste für mich, weil sonst hänge ich ja mit meinen 2 Hunden in einem Camper oder mit den nassen Pfoten kommen die immer rein und raus und dann ist alles feucht und daher also bin ich schon sehr glücklich, dass das Wetter so hier dieses Jahr ist. Ja, hier haben wir nochmal einen richtig schönen Blick auf den Ort Gütjow. Und ganz hinten ist eine Fähre, kann man nicht so gut sehen. Hier fahren die Schiffe los und man kann auch nach Kreta wohl mit der Autofähre. Also ich wollte auch nach Kreta zuerst, dann war das Wetter hier so bombastisch, dass ich hier geblieben bin, weil ich dachte, auf Kreta ist es besser, aber es ist gar nicht so viel besser. Ähnliche Temperaturen, vielleicht 1-2 Grad wärmer, 2 Grad eigentlich wärmer im Durchschnitt. Allerdings ist da auch etwas windiger. Ne? Und wenn das so windig ist wie hier und wo hier dann teilweise dann windstill ist, dann bin ich lieber da, wo weniger Wind ist, mit 2 Grad weniger und kann im T-Shirt rumlaufen. Ansonsten ist es direkt frisch. Deshalb weiß ich noch nicht, ob ich jetzt noch nach Kreta fahren würde oder erst vielleicht später, wenn ich wieder ich will ja noch weiter hier Peloponnes abfahren. Und man kann auch von Athen aus runterfahren mit der Fähre nach Kreta. Hier haben wir eine wunderschöne Kirche. Aber die Kirchen hier sind eigentlich alle wunderschön in Griechenland. Eine tolle Architektur. Ja, und direkt nebenan ist die Mavrouni Burg. Ruine, sage ich mal. Ja, viel ist nicht von dieser Burg übrig geblieben. Wir sind jetzt die Straße hier runtergelaufen. Beim nächsten Mal würde ich doch eher hier parken, hier unten. Ich sehe, dass es doch Möglichkeiten gibt zu parken. Ja, wir werden jetzt auf diese Halbinsel gehen. Die sieht recht schön aus von hier aus. Und da ist auch eine kleine Kirche und ein Leuchtturm. Ja, das ist der Ort Gütjow. Ja, vom Weiten sah es irgendwie idyllisch aus. Es ist doch recht geschäftig hier. Ui, das ist aber ein schöner Turm. Der heißt Zanetakis Tower. Das hätte ich jetzt hier nicht so erwartet. Ein sehr schöner Park mit Kiefernbäumen und keinen Menschen, wie immer. Obwohl wir in der Nähe von der Stadt sind. Ja, ich wollte euch noch was erzählen. Ich habe heute wieder einen interessanten Menschen kennengelernt, einen Deutschen, der sein Haus verkauft hat mit seiner Frau. Und die haben sich einen Truck gekauft, so ein altes Feuerwehrfahrzeug. Und haben das hinten, also so eine Kabine drauf machen lassen, eine neue. Alles zusammen kostet ungefähr 300.000 Euro. Also kann man sagen, ja, wie ein Haus. Also die leben jetzt darin und reisen damit. Also es ist ein Offroad-Fahrzeug quasi.
Die waren auch in Tunesien in der Sahara. Ähm, Haben da auch so einen Kurs belegt. Da kann man wohl so Kurse belegen, Offroad zu fahren. Einfach cool, oder? Die waren auch hier schon in Bergen und da waren sie auf einmal im Schnee bei 1500 Meter Höhe. Also hier ist auch, habe ich auch gesehen, hier direkt in der Nähe, kann man auch Schnee haben, wenn man möchte. So, jetzt kommen wir langsam zum Leuchtturm. Ich weiß gar nicht, hier ist alles so bewachsen. Hier ist schon ein Pfad, aber ich muss mal gucken. Wir sind ein bisschen von der Hauptstraße oder vom Hauptweg abgekommen. Okay, ist leider zu, aber man sieht ja hier genug. Für die Hunde ist es egal. Die laufen auch so hier rein. So, ich bin in Gizio bei der Fähre oder im Hafen jetzt und wollte mich mal erkundigen wegen den Fährfahrten nach Kreta und so weiter. Mal schauen, was der mir so erzählen kann. So, ich bin jetzt von da gekommen. Da war nur Polizei. Shop, Ticket Shop ist dann hier. Travel Agency, Shipping and Travel Agency. Da gehe ich jetzt mal rein. So, also jetzt habe ich es. Es kostet für mich alleine, sage ich mal, 22 Euro oder so. Mit Auto 202 Euro. Also mit dem Camper, der 6 Meter lang ist und 2,60 Meter hoch. Die Hunde kosten nichts. Allerdings müssen die einen Maulkorb tragen und Hundeleine. Ja, Maulkorb habe ich nicht, werde ich jetzt auch nicht kaufen. Das nervt mich jetzt ein bisschen, ehrlich gesagt, weil es kann auch sein, dass die Hunde dann auch in einen speziellen Raum müssen. Und das würde ich nicht machen wollen. Außerdem ist es nicht möglich, von Kreta über die kleinen Inseln in die Türkei zu reisen. Naja, muss ich mir überlegen, aber wahrscheinlich werde ich das nicht machen. Ich bleibe dann ein Landei. Naja, schade. Aber ich sehe gerade, ich habe hier am Hafen direkt geparkt. Hier ist eine Wasserstelle. Hier quasi kann ich mein Wasser auffüllen oder nachfüllen. Ich stehe genau perfekt. Dann nutze ich das jetzt auch. So, jetzt fülle ich nach. Also ich habe erst vor ein paar Tagen aufgefüllt gehabt, aber es schadet nicht immer einen vollen Tank zu haben. Allerdings hier in Griechenland hatte ich bisher noch nie Probleme, mein Wasser nachzutanken. Ich musste bisher noch nie suchen, wirklich. Oder ich habe nie gesucht. Ich habe sofort immer was gehabt, wenn ich irgendwo stand. Und dann habe ich immer ein bisschen nachgefüllt. Und ja, soweit zum Wasser. So, wir sind jetzt hier beim Ancient Theater, einem kleinen antiken Theater. Ja, und das war's schon von Gythio. Hier ist eine kleine Wiese, kann die Hunde Pipi machen. Und, direkt daneben ist auch ein Militärgebäude mit einigen bewaffneten Soldaten. Die will ich jetzt hier nicht filmen. Und ja, das war's schon von Gythio. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ja, wünsche euch noch einen schönen Tag oder einen schönen Abend. Und bis bald.